jedes Schulhaus hat eine eigene Struktur und die kommen aus der Theorie, die Leute. Und die sind sehr dankbar, wenn man ihnen einfach mal die Infrastruktur und alles erklärt und dass sie sich überhaupt nicht allein fühlen, weil das sind Anfänger und Anfängerinnen, die sind dankbar für uns. Es braucht es, weil jede junge Lehrerin und jeder junge Lehrer, der anfängt, das Recht hat auf eine gute professionelle Begleitung und eine gute Einführung in den Arbeitsplatz. Das ist für mich ein Recht, das sie haben. Was habt ihr das Gefühl, was ist das Wichtigste, was ihr diesen Leuten mitgeben könnt? Sicherheit. Ich habe gemerkt, dass sie sich einen eigenen Weg haben können aufbauen, dass sie ihre Berufskompetenz auf einer guten, sicheren Basis haben können starten und dass sie sich nie verloren und allein gefühlt haben. Also Leute, die zufrieden sind, die Freude haben am Beruf, die Kompetenz ausstrahlen, dienen viel mehr als Leute, die sich verloren fühlen, unsicher sind, Probleme haben und wenn es extrem wird, dann in ein Burnout hineinlaufen. Bei Anfängern und Anfängerinnen ist das eine sehr grosse Gefahr, weil die sind fast verheiratet mit der Schule am Anfang, weil sie es grundsätzlich ja gut machen wollen. Und dort ist ja ein Moment, wo man sie dann vielleicht unterstützen kann. Ich finde, es ist für die Schule insofern gut, als sie auch in die laufenden Projekte können integriert werden, dass sie auch sich sofort als Teil vom Ganzen verstehen, dass sie sich auch einlassen auf eine Situation, wo sie sich identifizieren mit einem System, wo sie ja, zwar schon sich beworben haben und gewählt haben, da zu arbeiten, aber wo sie auch sollen mithelfen tragen und sich auch müssen, ja, also auch bereit erklären, die Schule gegen Ausland zu vertreten. Und das ist gut, wenn alle vom Gleichen reden. Was muss eine Schule vorbereiten, was muss sie haben, für das Mentorat zu funktionieren? Also es muss ganz klare Rollenverteilung geben. Jemand im Schulhaus muss wissen, dass er zuständig ist für die jungen Leute. Sonst gehen sie zwischen Stuhl und Bank. Das ist mir etwas vom Wesentlichsten. Es braucht eine Ansprechperson für es. Also ich habe die Frage so verstanden, dass es braucht in der Schule selber, dass so eine Berufseinführung oder ein Mentorat funktioniert. Und dort ist für mich klar, es braucht einen Auftrag. Es braucht für einen Mentor einen Auftrag für Schulleitung. Es muss im Kollegium auch geklärt sein, was die Rolle ist vom Mentor. Es braucht ein Konzept, wo auch drin steht, was für Aufgaben so ein Mentor hat. Und für mich ist halt auch klar, dass es eine gewisse Entlastung im Sinne von Anstellungsprozent braucht, für das professionell gemacht wird. Und die Ausbildung, die der Stefan anbietet, oder die das IWB anbietet, ist eine Voraussetzung dafür, dass du so ein Mentorat machen kannst. Die Ausbildung und auch die Zeit nehmen, sich regelmässig wieder zu treffen. Das darf nicht sein, dass man das einfach einmal macht und abschließt. Das ist, glaube ich, schon eine wichtige Bedingung. Was hat es euch persönlich gebracht, diese Funktion zu übernehmen? Also ich bin selber viel bewusster. Ich probiere
in der Kommunikation Fortschritte zu machen. Und ich denke, es ist schon sehr befriedigend, wenn man Begleiterin sein kann, junge Leute und unterstützen, dass das selbstbewusste, gute Lehrerinnen und Lehrer. Das ist einfach eine zusätzliche Erweiterung der Berufskompetenz. Es ist eine Bereicherung vom Lehrersein. Also das auch mit Erwachsenen, mit Kolleginnen und Kollegen oder eben mit Mentees, mit jungen Kolleginnen professionell arbeiten kann, die frisch aus der Ausbildung kommen und eigentlich jetzt den Beruf von der Pike auf müssen lernen. Und das ist ein spannender Job, das ist eine interessante Aufgabe. Ich möchte es allen gönnen, dass sie das auch machen können und ich empfehle wirklich, diesen Kurs zu besuchen. Und das ist schon eine dankbare Aufgabe, also ich bekomme sehr viel zurück von den Kolleginnen und Kollegen, die ich als Mentor arbeiten kann. Und das bereichert auch mich als der Austausch bereichert sowieso immer und sich Zeit nehmen, sich mit den Fragen zu befassen, die Anfängerinnen und Anfänger geben, das gibt einem auch wieder ganz viel mit, für dass man nachher selber besser wird als Lehrerin, weil ja Schule einfach Beziehung ist.